Was tat du, liebe, blinder Narr, mir an, daß meine Augen sehn und doch nicht sehn? Sie hatten Schönheit immer gut erkannt, um jetzt in schlimmstem Bestes zu verstehen. Was hat die Augen so korrupt gemacht, läßt ankern sie, Wo jeden Mannes Ziel aus falschen Blicken Haken sich erdacht, Die Urteilskraft aus meinem Herzen ziehen? Was hält mein Herz für sein privates Land, von dem es weiß, all Mände ist's und frei? Mein Auge, sehend blind und unerkannt, gibt falsches Antlitz sich als wahr und treu. Mein Auge und Herz in wahr und treu verwirrt, Sie sind in Krankheit, Plage, abgeirrt.